Ich kann eure erbärmliche Visage nicht ertragen. Jo, geht mir ähnlich. Ah, dieser verdammte Diego del Toro. Ja. Willkommen zurück, Freunde. Anno 1701, Fluch des Drachens und so weiter und so fort. Mal gucken, wie es heute wohl so aussieht, wa? Also unter unsere Webereien, den Schafsstuben, irgendwie so, Schaffarben, Webstube wohl eher. Ja. Und natürlich auch noch der Ziel für die heutige Folge, ein bisschen weiter an unserem Aufstieg zu arbeiten. Weil, ja, Pioniere, Siedler, schon und gut, aber ein paar Bürger wären auch nicht schlecht. Bis jetzt klingt alles noch relativ friedlich, das gefällt mir natürlich. Okay, wir haben da, ja, bald natürlich ein bisschen neutral angehaucht, verständlich. Immerhin, in unserem Dorf leben 912 Einwohner. Erforschung einer neuen Logenaktivität abgeschlossen. Ja, und das ja auch noch. Neue Forschung, also in dem Sinne. Bin da schon mal richtig geil dran. Greift eines ihrer Schiffe an. Och nö, nicht schon wieder. Ganz kurz hinpacken, was zu testen. Ja, eben, ist halt pro Insel gedacht, nicht irgendwie pro Gebiet. So. Mein Schiff ist gleich down. Was soll das? Mann, ey, wie doof seid ihr denn? Das kapiere ich eben noch nicht, ey. Ich meine, da kommen die feindlichen Schiffe an, wollen das ein Schiff, im Prinzip ein Kumpelschiff, wenn du so willst. Platt machen, was machen die anderen? Guck mal ein bisschen zu. Vielleicht überlebt das ja, aber nicht, das ist auch nicht schlecht. Ein Entdeckerschiff. Tja, und ihr denkt, das wäre schon übel. Wartet's ab. Wartet's ab. Ja, also nicht das hier. Nicht das Markthaus. Es ist ein ganz anderes. Es ist das Markthaus. Nein. Tja, das ist sowohl Vorteil als auch Nachteil, wenn man halt ein paar nachsynchronisiert. Beziehungsweise natürlich nachsynchronisieren muss. Mein Forscherdrang treibt mich eben schneller voran. Wir werden Sorge davon, wie er unsere Insel versucht zu brennen. Und mit Wachhäusern hier ein bisschen doof. Also weil die Truppen an Land, also das ist sowieso ein bisschen seltsam. Ich meine, so feindliche Schiffe, die können Meter im Wachturm stehen im Prinzip. Du kannst den Wachturm trotzdem noch bauen. Bei Landtruppen geht das nicht mehr. Da muss bestimmt Abstand irgendwie gesetzt sein. Und das ist im Prinzip eine Notlösung, die aber nicht sehr viel bringen wird, weil er mir gleich dort die Küste auseinandernehmen wird. Feuer verwüstet ihre Stadt. Ihr habt das Kommando. Wir haben das Kommando. Theoretische Schiffe hinschicken wird nur nicht mehr sehr viel nützen. Und das Markthaus ist am Arsch. Ja, fies ist, natürlich Truppen sind noch da, ich kann kein weiteres Markthaus da bauen. Aber Diego del Toro del Fuerto del Arschgeigo, er kann das natürlich. Diego del Arschgeigo, das klingt noch geil. Ja, bitte seine Hütte, was macht natürlich, wird uns alles abreißen. Die Flotte ist bereit. Die Flotte ist bereit. Greift an, mein Teutates! Wenn ihr euch etwas dazu verdienen wollt, ich hätte da ihr sollt es tun. Boom, er reißt mir alles ab, macht alles zur Katze, meine ganze Arbeit. Handelsgebäude übernahmebereit. Jetzt will sogar mein Handelsgebäude noch übernehmen. Nö. Da aber, glaube ich, wirklich richtig entschieden, Leute, weil ganz ehrlich, das nicht mal 4 Minuten alt dieser Part. Nicht mal 4 Minuten. Nö. Halt, noch einmal neu starten. Der Vorteil ist, wir wissen jetzt natürlich, was Diego vorhat. Ob es allerdings großartig verhindern kann, ist eine andere Frage. Weil ich weiß, okay, wenn jetzt gleich mit irgendeinem Schiff da oben angreifen, ein kleines Kriegsschiff, okay. Und er hat noch irgendwie ein Handelsschiff, also hier hinschicken wir mit seiner Truppe. Ja gut, ich meine, klar, ich kann hier mal die hinstellen. Aber wird es auch viel nützen? Das ist eine ganz andere Frage. Da oben gehen wir momentan sicher noch nicht hin. Das wäre vielleicht für später mal noch etwas zum sich überlegen. Ihr habt das Kommando. Es kann sofort losgehen. Es kann sofort losgehen. Jo, Mann, es kann sofort losgehen. Ist doch geil, Mann, es kann sofort losgehen.
Ist überhaupt nicht nervig, aber es kann sofort losgehen. Gut, wo ist er? Wo kommt er? Ich wollte noch mit der Webstube ein bisschen was machen, wa? Wegen dem Gildenhaus, genau, ob das vielleicht sogar verschieben soll, um da die Webstube ein bisschen anzukurbeln. Oder gar sogar die Webstube ein bisschen verschieben soll. Eine gute Entscheidung allein wird euch nicht retten. Doch. So, Webstube activated. Okay, jetzt muss er irgendwo langsam mal kommen. So, es ist soweit. Ja, wieder mal das gleiche, war. Da muss ich eigentlich mal im Schiffsmenü gucken, ob man da irgendwie etwas... eine andere Option vielleicht einstellen kann, ne? Vielleicht eins mit dem Verteidigungsschilden da ganz rechts. Also Sinn und Zweck soll das schon sein, wenn ich ein Schiff habe, was angegriffen wird, das ein anderes Schiff, was gerade dort steht. Ah, da kommt es schon. Das sind mal die feindlichen Truppen. Ja. Memo an mich selbst, 2 Wachtürmer sind zu wenig dafür. Ihr werdet es gleich sehen. So, Deckerschiff noch platt machen. Die Truppen des Feindes landen an ihrer Küste. Man greift eines ihrer Gebäude an. Naja. Die Wachtürme sind auch gegen die jetzt nicht so erfolgreich. Das war irgendwie ziemlich knapp, wa? Lecco mio Arscho. Wenn du so weit bist wie ich, habe ich schon 10 Expeditionen durchgeführt. Schnauze Finn. Alter. 130 ist eigentlich relativ viel. Also spielt die Produktion nur 30%. Irgendwie. Tja, diese Bewohner, war, die fressen mir nur die Wolle vom Kopf. Ich doch wieder irgendwie das Markthaus an. Oh, come on, es hat 2 Wachtürme, wieso reicht das nicht? Eines ihrer Gebäude wurde gesprengt. Ich meine, das sind... das Markthaus. Ich schwenk die Fahne. Du bist so ein Arschgeige. Du hast aber kein Holz mehr, oder? Feuer verwüstet Einfach nur... Naja. Die Logenfähigkeit nehmen. So, könnt ihr jetzt meine Truppen hier bitte langsam aber sich mal platt machen. Das geht mir langsam auf den Sack. Alter, die Schiefe greifen. Ich habe 2 Wachtürme und trotzdem nehmen die, so wie es aussieht, kaum Schaden, die Einheiten da. Kapitän auf der Brücke. Kapitän auf der Brücke. Alles Gebäude wird mal zerstört. Dankeschön. Ich habe irgendwie ein Déjà-vu. Wow. Kommt Ich vorbei. meine, rein logisch betrachtet, da geht so ein riesiges Kugelfeuer auf die los, oder? Die denken sich so, wir sind gut gepanzert, lalala, lalala, macht uns kaum Schaden, Eines ihrer Schiffe steht lalala. unter Beschuss. Ja, Man greift eines ihrer Gebäude an. das ist leider Gottes eine Tatsache aktuell. Wieso schickt jetzt eigentlich Achilles hin? Achso, nee, ist ja auch einer. Jo, Prinzip gleich wie zuvor. Gut, das ist natürlich jetzt noch eine Truppe, nur noch ein, aber natürlich wieder mein Ding abgerissen. Ihr habt das Kommando. Meine Wachtürme sind futsch. Wegen seinem Handelsgebäude. Das ist scheiße, das ist scheiße. Ich krieg ne Meise mit so einer Scheiße. Was machen wir ein bisschen hin hier? Seht ihr das? Ah, jetzt sind sie... Aha, gut. Ich wollte gerade sagen, ne, dauert das echt zu lange. Naja, es ist natürlich trotz allem noch scheiße, aber es ist nicht so viel kaputt gegangen. Den Betrieb wieder auf, okay, wird wieder repariert, schön. Fischerei mal wieder 3 Stück. Zumindest für die nächste Zeit mal. Ich muss gucken, wie das mit den Fischereien genau mache, aber vielleicht sogar alles irgendwie mit der Webstube und so weiter. Also irgendwie, gut, momentan habe ich ja noch 3 andere Inseln. Dass ich irgendwie sage, auf einer anderen Insel mache ich irgendwie noch das und das. Also irgendwie pro Insel am Schluss im Prinzip etwa 4 oder 5 Güter herstellen. Ich glaube, vor allem ein großes Handelsschiff müsste etwa 5 Ladekammern haben, 4 oder 5 Ladekammern. Und dass er dann halt alles so transportieren kann. Ich meine, klar, Tabak und Alkohol geht sowieso nur
den anderen Inseln, genauso wie das bezüglich Lampenöl. Geht nur auf der oberen Insel, wie wir hier noch haben. Jetzt haben wir hier, ja, Bäckereien könnte ich eigentlich hier machen. In Bäckereien, da brauche ich auch. Mal überlegen, ich brauche 4 Weizenfelder, 2 Mühlen, eine Bäckerei. Euch die Erlaubnis zu sprechen. Im Verhältnis, das ist schon ziemlich viel. Die Überfahrt hat sich ausgezahlt. Gib mir was. Wir sehen keinen Grund, euch in dieser Situation beizustehen. Du bist eine Arschkönigin. Kumpel? Na sicher, ich kenne das Problem. Dankeschön. Ein Kumpel, der uns hilft, obwohl wir für ihn gar nichts machen. Ihr wisst doch, dass ihr mich immer um etwas bitten könnt. Ja, das weiß ich. Ist das etwa euer Galgenhumor? Nun, Galgenhumor, den hörst du, wenn du am Galgen hängst. Okay. Klar, ich mache momentan ein bisschen Plus, das ist ja auch schön und gut, so soll es ja auch sein. Trotzdem muss ich ja mit den Rinderfarm noch ein bisschen was machen. Wie mache ich das am besten? Was eigentlich noch interessant ist, oder was man hier alles für Möglichkeiten hat, um sich Nahrung zu beschaffen. Ich meine, Fischereien, okay, Fische, logischerweise. Wir haben noch das Wildhaus, was ich noch gar nicht gezeigt habe. Was ja auch Nahrung bringen müsste. Dann haben wir jetzt hier die Fleischerei noch. Später kommt halt die Mühle noch dazu, für ein bisschen Brot. Und ich glaube, das waren schon alle. Schon ist vor allem gut. Kommt alle hier hin, damit ihr euch da regenerieren könnt. Jo Mann, voll fresh, ey. Diese Waren habe ich gebraucht. Er hat uns Holz abgekauft. Ja, aber denk mal, die grundlegenden Sachen sind auch Holz, Ziegel, Werkzeug, was sich weiterhin hier produzieren. Nahrung, ich meine, klar, ich kann schon ein paar Fischereien hier haben, aber ich will eigentlich die Anlegestellen, will ich eigentlich dann eher doch für unsere Häfen und andere Dinge ein bisschen gebrauchen. Nahrung sinkt, Wolle sinkt, das gefällt mir gar nicht. Wolle, Leder, Entschuldigung. Ist noch nicht so, wie ich es gerne hätte, im optimalsten Sinne. Ein Mitspieler hat neues Land erschlossen. Dieser Finhey. Ja, noch ein bisschen überlegen, ich erinnere mich wieder. Was ich eigentlich machen sollte, mit dem vermutlichen Ziel, dass ich doch ein bisschen nach oben expandiere. Ja, sowieso gucken muss ich mit der Insel, das vor allem in der Mitte noch ein bisschen besser machen. Also kann ich das ein oder andere Wohnhaus abreißen und dann alles andere ein bisschen besser koordinieren. Also sprich, wo ich halt Kapelle hinstelle, später halt die Kirche, jetzt noch die Schule, Feuerwehr etc. etc. Oder Feuerwache war es, glaube ich, hier offiziell. Muss natürlich alles berücksichtigt werden. Schmuck, ja, was man noch alles kriegen kann. Nur 72 ist doch ein bisschen wenig. Warte auf Anweisung. Nun gut. Ein fremdes Volk konnte durch die Hilfe eines Mitspielers seinen Handelsposten ausbauen. Alles klar. Jo, für uns klar ist, wir brauchen mehr Geld. Mehr Geld kriegen natürlich unsere Einwohner logischerweise. Und zwar, indem wir ihre Bedürfnisse erfüllen. Ist eigentlich klar, wa? Wenn sie bekommen, was sie wollen, zahlen sie uns auch mehr. Zum Glück, alles andere wäre ein bisschen scheiße. Das heißt, die Siedler, was wollen sie? Wissen's, Alkohol und Tabak. Wir haben die Inseln, uns fehlen nur aktuell ein bisschen die Ressourcen und hier und da noch irgendwie eine Anlegestelle. Also, los geht's. Hoffen wir mal, dass Diego nicht clever genug ist, das auszunutzen, weil jetzt haben wir natürlich überhaupt nichts mehr da, wo man die Insel schützt. Nein, Kleinvieh macht ja auch Mist. Unsere Pioniere. Was soll er noch tun? Was soll ich... Was? Was soll ich nur tun? Hat ein fremdes Volk seinen Handelsposten ausgebaut. Was? Diego hat tatsächlich Freunde? So was gibt es? Die muss irgendwie betrunken sein. Egal.
Wie weiter im Text jetzt bei uns? Ja. Das ist das Problem, Freunde. Die Erzader. Ich erinnere mich, im Prinzip sind diese, man sieht es hier in der Lehmgrummensymbol, eigentlich ist das Zeichen unendlich. Das sie aktuell nicht, ich betone extra aktuell nicht. Weil es etwas, was die Entwickler noch ganz klug gemacht haben. Man kann hier unterschiedliche Minen bauen. Ich wollte gerade sagen produzieren, ne, natürlich bauen. Natürlich, damit das überhaupt klappt, muss man die halt erforschen. So. Hätten wir das, der Auftrag ist leider vorbei. Ist mir gerade gewesen egal. Wir müssen hier... Müssen wir vor allem... Ich will hier den Rum brennen. Einen Ruhm, nicht den Ruhm, den Rum. Ein bisschen Rum muss sein, dann ist die Welt voll. Ja, nun ist es zu spät dafür. Sonnenschein, für ihn offenbar nicht. Ist eine neue Bauoption zur Verfügung. Schon wieder? Muss irgendwie ein Bug sein. Seht ihr, wir haben hier überhaupt nichts Neues. Aber egal. Die Rumbrennerei, Hopfen natürlich auch geil, aber bei mir ist immer Hopfenmalz verloren. Vor allem bei der Spielweise. Eine Insel mit Hopfen. Müssen wir uns das nächste Mal, also bei der nächsten Runde überlegen, Freunde, das mit dem Hopfen. Generell, wir machen es im nächsten Mal sowieso dann so, dass wir von Anfang an eine komplett offene Karte haben, dann natürlich auch mit Mehrheit auch großen Inseln. Dann sind wir sicher auch mit Mehrheit auch schweren Gegnern, oder vielleicht sogar einen normalen und 2 schweren und keine leichten Gegner mehr. Damit es auch ein bisschen anspruchsvoller wird, und mit der vollen offenen Karte natürlich auch ein bisschen besser, ja, die Insel ein bisschen abgrasen, oder? Im Prinzip die optimalste Insel aussuchen. Jetzt war es auch ein bisschen Glücksprinzipmäßig. Quasi so, ja, fahren wir in eine Richtung, mal gucken, was finde ich was. Aber ist ja auch spannend, war, weil ich habe zum Beispiel auch die Piraten noch gar nicht gefunden. Oder Diegos Hauptinsel. Und bei den Piraten ist es ja so, zum Glück kann man so sagen, solange man die Piraten noch nicht entdeckt hat, also die Insel wohlgemerkt, die Insel mit Ramirez als ihren Anführer, solange man die noch nicht entdeckt hat, greifen die einen noch nicht an. Wir entdecken zwar ab und zu auf der Map, hatten wir auch schon, entdecken wir mal ein Piratenschiff, okay, aber, sagen wir das, einfach nur sehen, ist nichts dabei. Wir können es attackieren, sie attackieren uns, okay, aber es ist nicht irgendwie so, dass sie Jagd auf uns machen würden. Aber sobald eben Ramirez merkt, da ist noch einer, den jage ich jetzt, ja, dann wird's übel. Dann muss er dann auch irgendwie Piraten auf stark stellen, wa? Dann macht vielleicht doch noch mit 2 normalen, einem starken Gegner. Sonst wird's echt übel. Bei der Spielweise. Andere Siegbedingungen, wa? Mal schauen, bis es soweit ist, dauert sicher noch. Das kann unter Umständen noch 30, 40, sogar 50 Parts dauern. Obwohl, nee, habe ich gesagt, es ist eigentlich nur ein. Sag mal, greift die alle mal an. Ein Mitspieler verbrüdert sich mit einem fremden Volk. Ja, super. Oh, da hat er gedauert, bis die mal geschnallt haben. Oh, da ist ein Feind. Da haben wir es ja, Piratenschiff. Oh, dann müssen wir zuvor gekommen, war. Scheiße. Ja, hatte gerade ganz kurz gespoilert. Da haben wir das Piratenschiff, was gerade meinte. Wir können es angreifen, es wehrt sich logischerweise, aber es greift nicht von sich selbst aus an. Zumindest noch nicht. Ja, was ich gerade erwähnt habe, wegen Einzelparts und so weiter. Ich weiß noch vom Let's Play zu Anno 14.0 für Venedig, da habe ich es ja ein bisschen doof gemacht. Von wegen Bedingungen müssen alle erfüllt werden, die ich da ausgewählt hatte. Deswegen hat es dort auch so lange gedauert, bis wir überhaupt mal einigermaßen zum Ende kamen. Betonung liegt auf einigermaßen. Und hier, wenn du halt trotzdem noch die Auswahl hast. Findet keine Rohstoffe mehr. Naja. So, ist eingetreten, was ich befürchtet habe. Diese Erzmine kann kein Erz mehr abbauen. Wieso? Weil für die Erzmine sieht es so aus von wegen, ich habe kein Erz mehr. Ich komme an kein Erz mehr ran. Nach hier oben ist schon wieder alles weg. Ja, bis das geht, Freunde, müssen wir uns vermutlich bis Part 7 oder Part 8 sogar gedulden. Mal gucken. So, dann kannst du natürlich noch alles mitnehmen. Dann die Erz schmelzen und restliche verarbeiten. Dann tun das alles noch zu Werkzeugen, weil Werkzeuge brauchen wir immer. Insofern sind die Waffen eigentlich eher
egal bis egaler. So, dann haben wir die Bombenfunktion noch. Vor diesen Unholden. Ja, diese Unholden, wie können sie es wagen, mich stehe Agatha unter von Beschuss. Zielen? Finn, Hannequist, was? Die Namen, nee. Ja, die Erzmine, die ist scheiße. Wir müssen eigentlich sogar abreißen, wa? Weil ich kann es nicht pausieren, trotzdem kostet mich immer 50 Unterhalt. Ja, aber macht überhaupt keinen Unterschied, wenn ich die abreiße. Das ist natürlich ein bisschen doof, weil dann irgendwie, wenn ich da hingucke, sieht es aus von wegen, da ist ja gar nichts mehr. Aber das geht schon noch. Irgendwann. So, erstmal Rumbrennereien. Also natürlich Zuckerrohrplantagen erstmal. Und danach wird der rumgebrannt. Rum. Ich habe sogar ein bisschen doof platziert, kann das sein? Ja. Weil ich bin ja gerne jemand, der ein bisschen da alles miteinander ein bisschen verbindet. Vor allem da die Konturen. Du weißt ja nie, wann irgendwann ein Kontur ein bisschen zu viel zu tun hat, ein anderes zu wenig. Insofern. Upgraden das vielleicht eher weniger, aber das Hauptkontur können wir schon auf Stufe 2 machen. Eigentlich. Zurück, ja, jetzt wieder Spielchen von vorne. Jetzt geht es eigentlich wieder darum, ein bisschen Holz zu holen. Okay, seht ihr, jetzt klappt's. Leder haben wir jetzt eigentlich langsam genug. Das mit der Fleischerei klappt auch ganz gut. Also 2 Fleischereien reichen aktuell für unsere Pioniere. Und Siedler natürlich. Entschuldigung, nicht nur Pionier, sondern Siedler. Interessant. So, das Wachthaus. Einfach mal so zum Gucken, was man da produzieren kann, wo es hinstellen soll. Wäre eigentlich am Beginn der Insel schon am sinnvollsten. Waffenschmiede. Irgendwelche Pläne zu schmieden. Nee, ich meine, ich habe momentan noch ein bisschen Erzschmelze. Ein bisschen Eisen. Einfach noch übrig. Wäre also gar nicht mal so eine doofe Idee. Den Rest auch noch ein bisschen zu verarbeiten. Werkzeuge mittlerweile über 100 Tonnen. Das Ein Gegner ist auf ihrer Insel an Land dürfte gegangen. eigentlich für... Ach du Scheiße. Eine gute Entscheidung Jetzt sind wir am allein wird Arsch. euch nicht retten. Aber sowas von. Ich glaube, wir können sie angreifen, kein Problem, wenn sie da stehen bleiben. Freunde, Diego, er ist da. Nein, ich kann nichts bauen in der Nähe, weil er mir alles verbietet. Das Spiel sagt, nö, da ist auf einer Nähe, verpiss dich. Da gibt's nur eins. Plan B. Ich kontere. Lass mein Markthaus in Ruhe. Beim Teutates, du bist ein Arsch. Ich muss irgendwie da einbauen, Eine so. Insel wurde von einem Mitspieler besiegt. Biberbach. Oh, jetzt geht der auch dahin, obwohl sie bereits da ist. Wird lustig. Unsere tolle Flotte ist bereit. Macht ihm noch kaum Schaden. Ja, wow, die Trefferpunkte langsam runtergehen. Verstärkung. Nö. Verrichtet sie beim Teutates. Mein Markthaus. Nein. Das darf nicht wahr sein. Tschüss. Mein Handelsgebäude. Wie kann mein Kriegsschiff angegriffen werden von denen? Ihr habt das Kommando. So, jetzt hauen sie ab. Feiglinge, Feiglinge. Ihr seid so Feiglinge. Ich bin Diego del Toro und jetzt werde ich Michael, der Lord of Saiyans, vernichten. Ist es. Wisst ihr was? Ich habe die Schnauze voll. Aber sowas von, ey. Jetzt schickt meine ganze Armada entgegen. Klar, es braucht etwas, bis die kommen. Logisch, aber die Garnison danach mit ein paar Truppen soll erstmal versuchen. Kann sogar nur 12 Einheiten haben. Klar, er produziert 20, aber nur 12 haben. Nicht schlecht. So, neues Markthaus gebaut. Ich will das anderen zerstören. Ah, jetzt plötzlich sieht er ein. Oh, scheiße, produziert 20, ich habe keine Chance. Ich hasse es zuzugehen, aber momentan ist es einfach ein bisschen doof, gegen ihn zu kämpfen.
Ein Produktionswegen, das ist alles total scheiße. Jetzt momentan. Gut für euch. Gut für dich wohl eher. Ja, und jetzt? Okay, wir sind noch Freunde. Best Friends Forever. Rot und Blau. So, können wir jetzt alles wieder ein bisschen zurücknehmen, um ein bisschen Kohle zu sparen. Euch vergönne ich es ehrlich, dass euer Ansehen das von uns anderen übertrifft. Ja, vielen Dank, Frau Thielen, für diese Einsicht. Wow, 6 Tonnen Waffen, ich bin begeistert. Erstmal das abreißen. Dann gibt es ein neues Konto hier an Lande. Boom. Headshot. Oder ja, Inselshot. Zack. Wir verbinden Fischerei mit damit. Dankeschön. Jetzt kommen sie wieder. Ja, wir warten mal. Vielleicht kommt ein Handelsschiff, nimmt uns mit. Naja. Könnte sein. Zack. Als wäre nichts geschehen. Aber schon interessant, weil eigentlich war Diego echt im Vorteil. Oh, so gesehen, ich hatte eigentlich nichts an Land. Klar, die Garnison, ich war dabei, bis 12 Truppen zu organisieren. Weil mehr ging ja gar nicht, haben wir gesehen da. Aber, hat er das irgendwie mitbekommen, als er am Produzieren war? Und hat deswegen gedacht, oh scheiße, nee, da verliert zu viele Truppen, ich muss abhauen, tschüss. Kann ich mir eigentlich nicht vorstellen, um ehrlich zu sein. So, wir müssen da weiter. Wird ausgeführt. Denn ich brauche noch ein bisschen mehr Ruhm, damit das nicht direkt wieder zu einer Katastrophe wird. Gildenhaus, ja, wir haben ein bisschen Holz, aber es wäre durchaus sinnvoll. Ja, es ist... Der Rad ist doch relativ groß. Ich meine, da kann ich locker 3 bis 4 Rumbrennereien drin haben. Natürlich nur, wenn ich da auch ein bisschen mehr Platz schaffe. Sprich, ja, die halt weg. Nochmal irgendwie einen Weg hinpflastere. Bingo. Und dann nochmal ein paar baue. Eine Produktion kommt zum Erliegen. Ach ja, wäre eine Option dann, wa? Also irgendwie sagen, also sprich einen nächsten Run machen. Das irgendwie sagen, weil momentan kriege ich eigentlich alles, was ich investiere, und einen Abriss bekomme ich wieder zurück. Oh, ist geil, keine Frage. Aber jetzt halt doch ein bisschen spannender noch wieder zu sagen, okay, ich gehe zum Beispiel gar nicht zurück, obwohl bei so vielen starken Gegnern dann wäre es ein bisschen sehr fies. Ich glaube, dann geht es 3 Paar, dann bin ich schon wieder bankrott. Oder wir sagen, okay, nur die Hälfte. Was zum Beispiel, ich baue ein Gebäude, das würde mich 4 Tonnen Holz kosten. Ich reise da ab, bekomme ich halt nur 2 Tonnen zurück. Weil ihm das also, was ich... Oh, ein Gorilla. Was ich persönlich ziemlich fies finde im Spiel, also im Gegensatz zum Beispiel zu Anno 2070, 2205, was ich da ein bisschen fies finde. Bei 2205, da kannst du die Gebäude auch verschieben. Und hier kannst du nur zerstören. Nice. Oder? Dann bin ich jetzt gerade irgendwie total... Hast du auch so einen starken Forscher? Mit den Gedanken total zum Dropsy und das ist gerade ein komplett anderes Spiel. Nee, ich könnte jetzt echt wetten, dass du bei Anno 2205, dass du da Gebäude verschieben kannst. Nicht direkt zerstören musst, um sie irgendwo anders hinzurichten. Nö, du kannst sie verschieben. Aber egal. Anderes Thema. So. Rumbrennerei sollte ein bisschen angekurbelt werden. Okay, dann die läuft 100%. Gut. Ich habe noch ein bisschen was. Ich könnte daher theoretisch noch eine dritte Rumbrennerei bauen. Oder sag mir, erst ein bisschen abwarten. Materialien verschieben auf die nächste Insel und mal mit dem Tabak anfangen. Der ist ja auch gewünscht. So, keine Ahnung wieso, aber egal. So, ja, natürlich ein bisschen auf Reserve auch hier schon noch. Aber Holz kann ich ja selber produzieren. Ziegel ja auch, ich habe eine Lehmgrube da. Aber es sind halt wieder Unterhaltskosten. Müssen wir ein bisschen Finanzen im Überblick behalten. Leider. So. Diese Insel hier gehört jetzt komplett uns. Die gute Engelshardt. Sehr nice. Jo, ist alles uns. Die gute Agatha von Tina hat sich zurückgezogen. Vermutlich auch wegen Eingreifens von Diego.
Das dachte, nö, die Insel will ich. Und jetzt komme ich daher und denke mir so, wie macht ihr Trick 17 mit den ganzen Konturen auf der Insel? Und er so, scheiße, muss ich noch ein bisschen warten. Jo, aber ganz ehrlich, Leute, wenn wir jetzt halt echt noch das Upgrade zu den Bürgern gemacht haben, haben wir, denke ich mal, das Gröbste oder das Schlimmste mehr oder weniger geschafft, weil man sieht bei Diego und auch bei Finn, die sind bereits so weit. Die sind schon Bürger, Kaufleute, können bereits auf alle Bauoptionen zugreifen und trotzdem, was von da kommt, ist noch relativ wenig. Okay, klar, wir haben im Verlauf des der nächsten Parts, der nächsten Folgen, kommen die Piraten dazu. Okay, sind natürlich auch wieder eine Herausforderung für sich. Nervig und so weiter und so fort. Und von Diego kommen keine großen Angriffe mehr. Die bisherigen, die kann er natürlich nachher locker zurückschlagen. Ich überlege gerade, also eigentlich müsste eigentlich auch mal mit großen Kriegsschiffen kommen. Weil starke Gegner und so weiter, ist eigentlich logisch. Ja, wir sehen sie dann, Leute. Hilfe! Die stecken hier alles in Brand! Kann durchaus auch sein, dass irgendwie, sobald er die Stufe Bürger erreicht, sich Diego sagt, nee, gefällt mir nicht, ich erkläre mit dem Krieg fertig. Ja, so eine Arschgeige ist er leider. Der olle Diego. So, wir sind da unterwegs. Sehr gut, eine Part ist auch gleich vorbei. Gott sei Dank, eben ein paar sind nachzuquatschen, schon ein bisschen mühselig. Ja, muss man sagen, so im Abschluss noch ein bisschen in die... Ich wollte gerade sagen, die Fische. Wieso Fische? Nee, weder Fische noch Tische, sondern natürlich die Schiffe beobachten. Meine Fresse, wie sie da... Kommt her, wenn ihr ein paar Kampferfahrungen machen wollt. Diego wird angegriffen? Aber von wem? Und warum?